Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Fuck. Nein! Lass mich zurück! Weil, ja. Du bleibst, oder? Gut, du bleibst blau. Finde ich positiv. Weil letztes Mal sind wir genauso da durchgekommen. Und jetzt müssen wir mal schauen, gehen wir nach links oder gehen wir nach rechts? Wir gehen nach rechts, weil dort hat's jetzt eine Truhe. Und Truhen sind gut. Truhen sind gut, wenn man Leben hat. So gefährliche Truhen. Hey. Okay. Aha, okay. We need something like that. And we have to do that and then plonk, plonk, plonk. Okay, das ist nicht ganz so gelaufen, wie ich erwartet habe. Halt so. Tada! Und jetzt wieder zurückkumpen. Ist gut. So, jetzt von vorne öffnen und wir bekommen einen kleinen Schlüssel. Yay! So, die zweite Episode in dem Dungeon. Und wir haben schon, wie viel? Ein paar Schlüssel bekommen. Haut ab! Der scheiß Viecher. Das sind wieder die hure Springviecher. Aua. Gut, du bist schon mal tot. Du auch. Jetzt brauchen wir den Schlüssel gerade wieder. Das ist schon ein bisschen einfaches Rätsel, oder? Erfinder von Zelda, bitte das nächste Mal, hey, ein bisschen mehr überlegen. Und der scheiß Geräusch geht mir so auf den Sack. Also ich meine, das Bibi, Bibi, weil wir kein Leben mehr haben. Und jetzt kann keiner von euch mehr erzählen, dass euch das nicht auf den Sack geht. Also wirklich. Okay, du bist dort, du bist dort, du bist dort, wo bist du? Nein! Fuck. Shit. Fuck shit. Weil wenn ich treffen würde, dann geht die Tür auf, glaub. Also ich glaube, die Tür geht die dann auf. Theoretisch. Praktisch ist immer noch eine Frage, ob ich treffe. Wir warten jetzt einfach mal so. Kommt schon gut. Ah, ist nur noch einer, oder was? Das finde ich aber nicht. Und Tür geht auf. Tür geht auf. Ja. Gut. Dann gehen wir mal da so. Oh, Leben! Dankeschön, Dankeschön. Das ist... Ey, wenn ich jetzt kein Leben bekommen hätte, ich wette, ich wäre grad krepiert. Oh. Fuck. Wieso? Ah, nein! Ja, genau da meine ich, so Zeug. Und jetzt da, Kumpel. Gut, jetzt warte. Und Kumpel. Okay. Jetzt immer noch warten. Und Kumpel. Hä? Also kann mir jetzt echt keiner erzählen, dass ich nicht voll auf der Platte drauf gewesen bin. Ja. Komm schon. Weißt du, kannst dann. So. Jetzt voll auf Platte drauf. Komm schon. Ja, genau so. Jetzt nochmal über. Oh, gut. Du stirbst jetzt grad schon, ne? Fuck. Well, shit. Nein, das ist doch nicht ganz geplant gewesen. Ja, jetzt oben. So. Jetzt der auch noch. Das ist jetzt auch noch nicht so gut. So. Ja. Schlüssel für mich. Dankeschön. Haben wir da noch einen Keimer hochgegangen? Ich glaube schon. Können wir mal eine Bombe anlegen. Bomben sind nämlich immer gut. In so Fällen. Vielleicht nicht gerade im Explosionsradius stehen. Vielleicht auch nicht. Okay. Ich hätte jetzt gedacht, da ist was, aber es anscheinend doch nicht. Geh mal wieder zurück. Ich muss nicht die Schätze holen. Ist mir eigentlich egal. Nein, es ist ganz okay. Und jetzt, wow. Wollen wir eskalieren. Jetzt gehen wir da so. Block. Und jetzt sind wir auf der anderen Seite, wo wir vorne reingekommen sind. Die Frage ist, wann kommt der Boss? Die, ich hasse die Mumie. Weil die sind zwar dumm, aber man kann sie nicht aufhalten im Weg quasi. Danke für noch mehr Herzli, die hätte ich vorhin gebraucht. Dann gehen wir jetzt mal da rauf. Ist da etwas? Nein, das ist gar nichts. Okay. Dann denke ich mal, bekommen wir jetzt gerade unser neues Item. Und das wird das Item sein, wo. Nein. Fuck. Mein bestes Schwert und mein bester Schild sollen dich zerschmettern. Was genau willst du? Ah! Du willst so, genau. Weil dein bestes Schild kann nur von deinem besten Schwert kaputt gemacht werden. Ja, kommst du her. Aua! Nein. Kommst du her? Kommst du her, Schwert? Immerhin jetzt getroffen. So. Ey! Hör doch mal auf Ausweichen. Könntest du jetzt mal auf Ausweichen? Hör auf. Ich sag's doch, hör auf. Wie? Ja, brav. Nein, mein Schild ist zerbrochen. Dafür wirst du büßen. Aua. Kann ich die jetzt? Kann ich die? Aua. Ja, vielleicht. Ja, ich kann, gut. Ja, aber ich soll vielleicht auch ausweichen. So, geht doch. Den Mittelgegner haben wir platt gemacht. Ist ja schnell gegangen. Jetzt kann ich nämlich auch mal eine Aufnahmepause bald machen, weil vorhin bin ich eben zumindest grad so zumindest im Dungeon gewesen und das ist schon mal blöd, weil wenn man das Spiel aufhört, dann fängt man wieder am Anfang an vom Bildschirm quasi. Also vom Dungeon. Und dem muss man sich wieder, wow, durch alles durchkämpfen, das ist scheiße. Und jetzt kann ich eben weitermachen. Also, jetzt kann ich mal kurz aufhören. Weil langsam ist meine Stimme kaputt von all den Stimmen. Ah, das ist so ein Level. Man muss blub blub, fuck. Ich hoffe es auch. Man muss eben zuerst mal die kaputt schlagen. Man muss das in einem Lauf quasi absolvieren. Und das tönt jetzt einfacher, als es ist. Aber die Geräusche machen einem schon ein bisschen happy, oder? So. Einfach mal ein bisschen so. Und jetzt haben wir, du hältst den Tauschhaken. Ergreife einen Gegenstand, um deinen Platz mit ihm zu wechseln. Geht austesten. Ich liebe das Viech. Ich finde, das ist einfach so eine geile Idee. Jetzt können wir nämlich so, fluck, flump. Und jetzt sind wir wieder da rein. Also da, wo wir vorne gewesen sind. Und jetzt haben wir ja vorhin, wo wir gekommen sind, haben wir was gesehen. Und jetzt können wir dort uns den Platz tauschen. Geht's da irgendwo anders noch hin? Nein, geht's nicht, das ist gut. Das heißt, du hast einfach den Gegenstand bewacht, du bist schon ein. Und Dinger gehen kaputt, also so Töpfe und so. Aber es ist definitiv schneller als mit dem, also weniger anstrengend als mit dem komischen Händchen. Und jetzt kommen wir nämlich auch dort rüber. Nämlich so, flupp. Jetzt können wir die jetzt schon mal kaputt schlagen. Ja, so. Jetzt kommen wir da runter. Man kann auch mit Monster den Platz tauschen, also. Falls du irgendwo in die Lava rein kannst oder so, dann kannst du gerne noch kurz vorne den Lava Platz tauschen, ich glaube, dass es geht. Aber das wär geil. Aua. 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 Au, ab. So. Da hast du jetzt den Fu. Da, stirb doch! So. Und jetzt können wir nämlich, also, das ist ein Schalter, haha, wow. Aber wir können da so und dann blam. Das ist einfach die Frage, wo führt uns das hin? Jetzt sind wir nämlich quasi, jetzt sind wir so voll VIPs von dem Dungeon, weil wir können überall hin, wo man sonst nicht ankommt, wenn man... Was ich auch lustig finde, ist, wenn ich so ein Evil Genius wäre oder whatever, wo so Dungeons baut, um die Essenzen von Helden wie mir zu bewahren, dann würde ich nicht den Gegenstand, den man braucht, um den Dungeon zu machen, im Dungeon selber verstecken. Also, das ist noch so. Ich mein, es ist für so ein Spiel ist es natürlich schon gut, aber wenn man es mal sich so überlegt, so in echt, ich würde das nicht machen. Das ist ja wirklich voll fuck. Voll dämlich. Und ich bin auch dämlich gewesen, wo ich dort, weil das ist wieder so eins, ich kann Monster brauchen. Fuck. Okay, warte, so. So. Gut, jetzt haben wir's. Gehen wir jetzt einmal so da. Aua. Ich wollte schlagen, aber es hat nicht geschlagen. Du hast sicher ein Herzchen? Nein, hast nicht. Fuck. Du hast sicher ein Herzchen? Nein, hast nicht. Also, wie wir von. Ah, doch hast, aber ich komme nicht an. Nein. Wie wir vorhin festgestellt haben, Töpfe können kaputt. Faua. Faua. Ja, Faua. Faua, das ist mein Lebensmotto. Und für jeden, was interessiert und auch nicht interessiert. So, jetzt da so. Vorsichtig. Und jetzt kehren und wir haben es geschafft, je. Also es ist ja nicht so schwer gewesen, aber man kann sich über die kleinen Sachen im Leben freuen. Oh nein, das ist wieder sowas. Ich hasse das. Ja, genau wegen dem. Aber immerhin lernen die Zeug rein. So, du auch noch. Das ist aber gut zum Herzli sammeln, habe ich das Gefühl. Da war jetzt doch nicht gerade. Und das wäre es auch schon gewesen. Nice. Die hätte ich vielleicht kaputt hauen können. Und, ah, schon wieder sowas. Ich meine, die sind nicht wirklich schwer, die Rätsel. Aber sie gehen nämlich auf den Sack. Also ich meine, für manche sind es vielleicht schwer. Aber für mich jetzt nicht so besonders. Ich meine, manchmal musst du vielleicht ein bisschen überlegen. Hau ab. Zum Beispiel, ob ich jetzt da durchgegangen oder nicht, oder ob ich da so runtergegangen. Aber kommt halt darauf an, wie du es fühlen. Ich meine, so geht es im Moment schon auf. Und am Schluss siehst du meistens, ob du es richtig gemacht hast. Im Moment sieht es noch gut aus. Da oben. Und fuck. So Zeug zum Beispiel ist ganz schlecht. Weil da kommen wir nicht raus. Also wenn wir das so machen, so bö, bö, bö. Eines tut so ein Geräusch ertönen, wo wirklich so kommt so bö, bö, bö. Du hast versagt. Du Loser. Oder so irgendwas. Gehen wir halt jetzt mal so durch. Ach, ist halt jetzt von oben nach unten. Ist mir doch egal. Bibli, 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 bibli. Bib. Fuck. Nein, nicht fuck. Gut. Auch nicht fuck. Gut. Oh, wir haben einen kleinen Schlüssel bekommen. Yay. Gut. Dann sind wir da reingekommen. Ja, wir sind da reingekommen. Können wir da oben wieder raus? Ja, können wir. Ich will das nicht nochmal machen. Aber dass man schon auf so ein Rätsel quasi kommt, finde ich schon eigentlich not bad. Den Federer. Und oh. Ja. Okay. Da kommt einer. Feder. Oh, knapp. Das ist knapp gewesen. Oh fuck. So. Blub. Es geht kaputt, okay. So. Und wupp. Und du gang in die Lava. Danke. Was haben wir denn da oben? Wir brauchen nämlich noch einen Schlüssel. Aua. Okay, das ist schon erwartet. Nein, ich mache nicht nochmal den gleichen Fehler. So. Jetzt da oben drauf. Und jetzt können wir nämlich da auch benutzen. Ich finde, die 2D-Einlagen sind eigentlich noch ziemlich geil gemacht. Also, das haben wir jetzt echt. Ich hab mal ein bisschen zu viel Fledermäuse, muss ich ehrlich gesagt sagen. Also, es ist schon noch geil gemacht. Jetzt kommen wir durch, weil wir haben den Schlüssel. Und jetzt sind wir da oben, wo wir vorne schon mal waren. Jetzt kommt da wieder so, und jetzt so, padam, und padam. Und jetzt kommen wir da rüber, und dann können wir den Schatz holen, und alle sind happy, juhu. Oder? Schatz. Schatz. Vielleicht Schatz. Vielleicht, oh, ho, ho, ho. Ich würde sagen, wir machen noch bis zum Boss quasi. Oder? Oh, fuck. Ich würde sagen, das machen wir das nächste Mal. Und dann sehen wir uns das nächste Mal. Und nicht vergessen, liken, wenn es euch gefallen hat. Und disliken bitte auch, wenn es euch nicht gefallen hat. Aber nicht trollen. Trollen ist böse, Kinder. Und ein Kommentar ist auch schön. Und man sieht sich das nächste Mal. Tschüss.